Fuchs, Rao! Die Katze schorig und borschtig die Sau, die Narren sind los und sind sie aus dem Bau. Und wir sammeln mit offener Händ und endet uns freier, wenn ihr etwas kennt. Sprostkopf, Bruchzei und Rauch und Sack Stroh, Fuchszucht wär auch über ein paar Euro froh. Jetzt kommen wir rein. Fuchs, Rao! Ich bedanke euch Beschiede, mit Sicherheit kommen wir nächstes Jahr wieder. Und alle Dachsparer, ab morgen und so. Wir gehen zusammen, Fuchs, Rao!